Sikwa, Hemenemula, Siknemuli, Wakatamala, Hata, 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 Hata. Is dir net gut? Du siehst krank aus. Boah, mei Aare brennen. Ja. Wir machen ja jetzt mittlerweile so ein bisschen orientalisch angehauchte Musik. Und dadurch ist es so, dass Alex sei Freundin, die kocht dann immer mit Kurkuma und mit Harissa und weiß ich was. Ja, wie wirkt sich das bei dir aus? Das sind die Ausdünstungen. Er frisst es, Entschuldigung, er isst es. Ja. Und dann sei Ausdünstungen, weil er bewegt sich ja. Das ist der Einzige, wo sich bewegt. Das sind die Aerosole, die er ausdünstet. Und das riecht hier wie im Puma-Käfig. Ich hab das bissel was von der Probe jetzt mitgeschnitten auch. Ach so. Wie sich das halt auswirken kann. Das wirkt sich total aus. Sollen wir uns das jetzt mal angucken? Alex, hast du noch eine Idee für einen neuen Song? Hau mal einen Beat raus, komm. Jetzt mal ehrlich, habt ihr irgendwie einen Tipp für Leute, die jetzt aus Angst vor der zweiten Welle vielleicht so sich wieder drauf einstellen, länger daheim zu bleiben? Ja, gibt's irgendwie was, was ihr denen jetzt grad empfehlen könnt? Wir können eigentlich nur empfehlen, dass ihr bitte öfters unser CD drauflegt. Weil? Die positive Energie, die du dann spürst, die tut dann Glückshormone ausschüttet. Und was machen die? Die machen gesund. Sie bleibt sogar im Raum. Man spürt sie, man spürt sie richtig, wenn man in einen Raum reingeht. Wo vorher Palzrock gelaufen ist. Genau. Ja, da gibt's eine Studie. Also habe ich neulich gerade, habe ich eine Studie drüber gelesen. Palzrock-Studie? Ja. Palzrock-Studie, genau. Also zur Auswirkung, ne? Herr Mayer, reichen Sie mir mal die CD, bitte. Herr Doktor Mayer, danke. Oh, Doktor Mayer, also falls ihr diese wunderschöne CD, falls ihr diese schöne CD noch nicht habt, leider ist die bald ausverkauft. Guck mal unter die Tür, da habe ich zwei, drei, die gingen nicht richtig zu. Die haben wir auch noch, aber dann wird's knapp. Und dann wird's knapp. Ja. Also beeilt euch, die letzten CDs gehen jetzt raus. Ja. Und wenn die letzten CDs raus sind, verspreche ich euch, kommt die nächste. Hast du gerade ein Geheimnis verraten? Die schlauen Zuschauer unseres RIB-TVs, die wissen eigentlich schon länger, dass wir vorhaben, eine CD zu machen. Du warst jetzt wieder nicht informiert. Nee, da hast recht. Also, weißt du, mein Problem ist, wenn du so ansetzt und was sagst und so redest, dann höre ich wahnsinnig wenig zu eigentlich. Und du guckst ja nicht die Videos, gell? Nee, guck ich nie. Wobei unsere Samstagsvideos an Niveau ja verloren haben. Und dafür sind die Klickzahlen, dafür sind die Klickzahlen ja auch schön in den Keller gegangen. In den Keller gegangen, genau. Von daher, mach weiter so, Christoph. Einen hab ich noch, einen hab ich noch, einen hab ich noch. Lass ihn drin, lass ihn drin. Wir wollen uns ganz arg bedanken bei allen Leuten, die online bestellt haben, und müssen uns entschuldigen, weil alles Handarbeit war, dass manchmal länger gedauert hat, manche Briefe waren kaputt. Es war auch mal eine Fehlbestellung, wo der LB die falsche CDs und T-Shirts vertauscht hat, weil er es einfach nicht gerafft hat. Aber danke für eure Geduld und ihr habt super geil Rücksicht genommen auf den Mann hier, weil er einfach noch nie Tüten gepackt hat. Kaufen, kaufen, kaufen.